Ciao zusammen und willkommen zurück zu Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Heute geht's wieder einmal richtig sportlich zu und her da auf meinem Kanal und ich würde sagen, keine lange Rede, sondern wir starten direkt mit der Action. Also, ab geht's. Und heute ist Tischtennis wieder einmal angesagt. Es ist schon lange her, wo wir das gespielt haben, und es hat mir richtig Spaß gemacht und ich weiß, euch hat es auch Spaß gemacht. Darum starten wir jetzt da mit Tischtennis gegen den Matthias. Und ich hoffe einfach, dass ich es noch weiss, wie. Okay, mit A und Pam. Jawohl, der Aufschlag hat schon mal gepasst und auch der Schuss. Pam, jawohl, ich weiß noch genau, wie das geht. Wir werden da richtig dominieren im Tischtennis. Komm. Und Pam, jawohl, eine richtige Bombe haben wir da rausgehauen. So, gerade weiter geht's, gerade weiter geht's. Komm. Und zack. Bam! Haha, gegen die hat er einfach keine Chance. Keine Chance gegen die Hammer-Powerschläge. Ah, jetzt hat er Aufschlag. Mal schauen, Matchball, direkt Matchball. Das da holen wir doch direkt. Bam, direkt. Und? Nein, aber jetzt. Ah, Mann, aber jetzt kommt der Powerschlag und wir schlagen K.O. und holen uns somit den Sieg. Jawohl! Und jetzt sind wir bereits im Halbfinale. Auch da ein Satz mit drei Punkten gegen den Jason. Und den machen wir genauso fertig wie der von vorher. Zack, perfektes Anspiel und. Ah, aber jetzt! Nein, doch! Oh, aber jetzt! Bam! Der hat keine Chance! Kein Stich gegen mich! Die Hure Nilpis dir! Und jetzt gerade wieder ein Anschlag. Oh! Nein! Ja, grosse Klappe und dann verhaut man den Aufschlag. Hey, das ist doch nicht zum Glauben. Aber das lasse ich mir wegen dem nicht in den Sieg, den holen wir uns trotzdem und zack. Oh, bam! Jawohl, 2:1, noch ein Punkt. Das heißt, jetzt haben wir schon bereits wieder einen Matchball. Und den holen wir uns. Den holen wir uns sofort. Ich will direkt den Anschlag da. Bam! Und was ist das für ein geiler Schuss gewesen? Wir gewinnen das Halbfinale auch wieder locker flockig. Und vor dem Finale reden wir doch da noch mit dem Lift von Holland. In den Niederlanden gibt es einen Deich, der 32 Kilometer lang ist. Nach dessen Freistellung 1932 wurde aus der Meeresbucht Zuiderzee das ruhige IJsselmeer. Okay, ich kann das nicht aussprechen. Der Deich schützt nicht nur für die flachen Niederlande vor Überflutungen, sondern dient auch als Straße. Der Wind ist dort sehr stark, aber für die Windmühlen ist das ja gut. Okay, ich kann zwar den See oder das Meer nicht aussprechen, aber eine coole, nette, schöne Information über Holland. Und jetzt würde ich sagen, ab ins Finale. Das Mal müssen wir sechs Punkte holen, aber ich bin mir auch sicher, die holen wir da gegen den Matteo. Auch wenn er einen coolen Helm hat, hat er keine Chance gegen uns. Wenn ich den Aufschlag nicht verbocke, nein, perfekt geschafft. Und auch da wieder. Und BAM! Wow. Oh, der holt den. Aber jetzt haben wir ihn. Jawohl, das ist ein ganz einfacher Punkt gewesen. Und jetzt auch wieder gerade ein Perf. Nein! Hey, nein, das kann's doch nicht sein. Das kann's doch nicht sein. Ey. Aber jetzt, BAM! Jawohl. Und leider sehe ich gerade, ich bin richtig grün da. Das wird wahrscheinlich durchschimmern. Ich werde wieder richtig geil durchsichtig sein in dem Video da. Das ist doch eine schöne Sache, wenn ich ein bisschen durchsichtig bin. Der Zauberer Wi-Fi ist am Start, aber er holt den Ball nicht. Oh, das wird doch noch ein knapperes Finale, als was ich gedacht habe. Ich muss mich mehr wieder aufs Spiel konzentrieren, aber den Punkt haben wir. Jawohl, wir führen wieder mit 3:2. Gar nicht lange warten, gerade wieder. Komm. Anspielen, zack und pam. Jawohl. Zack. Jawohl, ey, jetzt laufe ich richtig heiß. Jetzt laufe ich richtig heiß. Jetzt hat er so keine Chance. Müssen wir schauen. Pam! Oh, hoho, Scheiße. Oh, gerade wieder geholt. Nein, was hat jetzt der für einen Powerschlag gebracht? 3:3. Ich muss mich wirklich mehr konzentrieren. Sonst wird das nicht da mit dem Finale. Um das gewinnen, hey. Aber jetzt, komm. Hä? Wieso braucht er so lang? Wieso braucht er so scheiße lang? Aber jetzt haben wir wieder Kontrolle. Wir haben wieder Kontrolle. Perfekt. Zack, jawohl. Jetzt läuft, jetzt läuft. Jetzt holen wir uns den Punkt. Den Punkt holen wir uns. Und jetzt da. Jawohl, wir haben wieder die Führung. Jetzt muss ich unbedingt wieder punkten. Unbedingt wieder punkten, sonst. Was ist das für ein Aufschlag gewesen? Oh, fuck, ey. Wie haut der da für Schläge raus da? Aber nicht so geile, wie wir da raushauen. Zum 5:3. Perfekt. Noch ein Punkt. Noch ein Punkt. Da, Matchball. Wir haben Aufschlag. Das ist doch genau das, was wir wollen. Das ist genau das, was wir wollen. Pam. Jawohl. Und pam. Hä? Wieso schlagt der nicht direkt? Oh, schön geholt. Schön geholt. Oh, schau mal, ich hole die Bälle immer wieder. Das ist unglaublich, wie geil ich die immer wieder hole. Aber er kann da immer wieder Bauschlag. Aber was ist das für ein geiler Konter gewesen? Jetzt sind wir wieder da. Wir haben den Sieg geholt mit einem K.O.-Schlag. Schau noch das an. Bam. Leider sehen wir es nicht, sehen wir es jetzt. Ja, mal schauen. Nein, der Ball ist einfach viel zu schnell, um es in der Kamera zu sehen. Und da sind wir auch auf dem Siegertreppli. Wunderprächtig, schön durchmarschiert, ein bisschen Hänger im Finale, aber schlussendlich haben wir souverän das Finale können gewinnen. Das ist doch geil. Genauso geil wäre es, wenn es dir gefallen hat und mir das mit einem Daumen nach oben würdest zeigen. Denn wir sind jetzt am Ende angekommen. Ich danke euch allen nochmal fürs Zuschauen und wünsche euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao! Ah, jetzt aber, jetzt können wir da den Walcott schicken. Komm, Walcott. Setz sie durch, jawohl, und jetzt macht die Kiste. Jawohl, er macht sie zum 1:0. Das Spiel ist so beschissen. Es leckt und Tote. Meine Güte, und der Gegner, was mit roten